Eins, rum! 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 Wie er wieder aussieht, der Luderjahr! Die Rolle ist schlecht gewickelt! Rump! Eins, rum! Das ist ja keine Schule mehr, was der draus macht. Das ist deine Zucht anstaut! Halt doch wenigstens bis morgen noch das Maul! Oder tobt deine Wut in deinem verstiegenen Theaterstück aus? Was? Tragt euch doch am letzten Tag! Wie hast du mal ein Stück in deinem Schraffenstein? Verstiegen? Jawohl, Gelinde ausgedrückt, verstiegen. Es fehlt ja jede wahre Natur darin. Ach, was verstehst du denn davon? Zum Donnerwetter! Den Lümmeljungersfeld! Soll ich sie beim letzten Tag auf der Sohle lassen? Herr E. Lebe heißt es nach der Vorschrift. Und um deinem wird er noch frech? Der Herr E. Lebe belieben wohl zwölf Meter kleinen Weidenrute! Stopp, Meister Wagen, den Kerl zwölf Meter kleinen! Herr General! Sieben! Acht! Herr General Respekter! Herr E. Lebe variabelisch! Aus Verzweiflung, Herr General! Der Jasmine paraistgürt! König piedpast! Ergange Jaeran! Ergange Jaeran! Vielen Dank.